Servus, grüß und hallo, willkommen zu Green Hell mit dem guten Mando. Grüne Hölle. Ja, mir haben überlebt. Ja, so, das ist die Kernaussage dieses Videos, mir haben überlebt. Mir haben die ganzen Sachen überlebt und jetzt müssen wir uns wieder neu ausstatten. Okay, alles klar. Ja, ich bin eigentlich verrottete Wunde. Verrottete Wunde. Sollt man aber Ja, schau dir mal mein Haxen an. Wo is, wenn die Hannelore wisst, ich sag das. Was ist das? Is, wenn die Hannelore wisst, was du schon wieder zugerichtet hast. Ja, wie lang dauert? 1 Stunde und 7 Minuten, ein Tag. Ein Tag, okay. Gott, ich brauch acht lange Stöcke. Für was brauchst du? Wassersammler. Ein Watersammler. Ich glaub, ich bau das Dachl da gleich noch aus. Banane. Manu, irgendwo kommt da Holz her. Holzscheit. Wenn ich jetzt hau. Was hast du da? So ein Feuerbrett. Langer Stock. Warum liegen jetzt da überall Stöcke umeinander? Ja, ich hab einen Baum gefällt. Ach so. Aber ich denk mir, da schlagt irgendetwas vor. Was ist das? Ja, das war ich. Ah, wirf das weg. Ja. Ich möcht da noch ein Bananenblattdach bauen. Blub, blub. Bananenblattdach. Ich brauch halt noch Bananenblätter. Ja, ja. Und Palmblätter. Palmblätter haben um die um. Ich seh gar nix. Was ist denn da Banane? Wo ist meine Banane? Nani, nani, nani. Ja, die mag ich doch gar nicht. Ja, Mann, du. Sie hätten Sänger werden sollen. Ja, schon. Ah, Baum fällt! Ja, macht nix. Warum is eigentlich immer finster, wenn mir aufnehmen? Weil mir Tages-Nacht-Gleiche eingeschaltet haben. Müssen wir vielleicht auch irgendwann mal umschalten. Das kann man nicht umschalten. Ich hab gemeint, du kannst einschalten, dass der Tag nur halber so lang ist wie die Nacht. Oder irgendwie sowas in der Art. Hä? Ja. Ja. Ich brauch noch mehr Bananenblätter, aber ich seh keine Bananenstauden nicht. Ich brauch noch mehr Stöcke, aber da liegen noch ganz viel rum. Und mit einer Liane. Meine Schneckerl haben gekocht. Ja, schon wieder Bienen. Da freu ich mich aber. Meine Gesundheit, Manu! Geht nach unten. Ja? Was ist da jetzt geschebert? So geschebert. Was du da grad zusammengehauen hast oder zusammengebaut hast oder was auch immer, was du getan hast. Wo sind die Bananen? Oh, jetzt hab ich's auch gehört. Stauden. Hallo? Ich will also nur eine Banane. Entweder ich bin blind oder die erkennen mich nicht. Da is! Oh, ich seh gar nix. Deswegen sag ich ja, ich find da nicht mal Bananenstauden. Okay. Für die bin ich schon zu blöd. Optionen. Spiel. Aura bereit. Hä? Cinematic. Was auch immer du sagst, Manu. Ich vertrau dir da voll und ganz. Weiß ich nicht. Weiß ich nix mit dem zum tun, oder? Ja. Audio will ich auch nicht finden. Audio will ich auch nicht finden. Nein. Brauchst du die ganzen Bananen? Bananen? Ja, für dein Dachl. Ja, da rennt auf der Insel auch noch welche um. Kommen Sie, kommen Sie. Da rum haben noch. Ja, ja, hab schon. Hoppa. Ja, bis sechs kann ich nicht nehmen. Oh, da sind noch Bienen, da gehen wir weg. Das sind zweimal Bienen. Okay. Weißt, wir haben auch lustig. Direkt neben dem Bienennest machen wir das. Ist aber auf der anderen Seite gut, weil wir bei Honig kriegen. Ja, ja, das schon. Weißt du, wie ich mein? Da ist noch ein Bananenblatt. Honigwabe. Steinaxt. Das ist noch ein langer Stock. Und ein großes Teinehalter. Soll ich da noch mal dran bauen? Wo is Dropout? Da her vorn. Nochmal so a Kajüte-Teil gerett? Nein. Weiß ich net. Müssen unser Haus wegreißen. So ein Unterstand. Oder? Ja, okay. Is okay. Ha! Hab schon wieder sechs Bananenblätter. Kannst net hibaue. Ach so. Ach so. Weil Titten noch da is. Da hinter dir liegen Bananenblätter, hast du gar net gesehen? Ha? Was da? Was ich jetzt da muss? Nix. Das weiß ich auch nicht mehr, du. Ich glaub, es muss regnen, wenn's ein Regenaufhänger is. Ah, ich muss Kokosschale drunter stellen. Da lebt mich noch. Hast du noch eine Kokosschale? Einen Moment. Na. Im Lager vielleicht? Nope. Und ja. Haben wir sogar noch ganze Kokosnüsse. Magst du auch noch ein wenig Kokosfett? Kokosfett? Ja, so über die Kokosnuss. Selber noch. Nein, du, ich hab selber noch. Ach so. Ah, da kann man noch gar net drunter stellen, weil. Ah, passt schon. Weil es noch net fertig gebaut is. Ich hol noch Bananenblätter. Ich brauch kleine Stücke. Nam, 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 nam. Shit. Ah, shit, seriously? Ah, das is abgesprochen, deswegen. Was denn schon wieder da? Herstellen. Stock. Und Seil macht nix. Steinaxt herstellen. Wie geht's mir denn eigentlich? Ja, nur mein Stein. Meine Axt kaputt gemacht. Unbekannte Blume getrocknet. Dann noch zwei Verbände. Mei, das schaut direkt gut aus. Hallo, hau halt hie. Geht doch. So. Ich will eine Banane. Du schnell sleepen. Mach mal vier Pfeile. Mach mal vier Pfeile. Du schnell sleepen. Ich mach mal vier Pfeile. Überhaupt noch ein Bogen? Ich weiß net. Vielleicht am Baum? Ja. Weil ich kann da schon wieder jagen. Hast du den zweiten Sammler auch fertig? Ja. Schon einsatzbereit. Kannst schon trinken. Da haben noch zwei lange Stöcke, kennt ihr doch, ja? An die überblieben. Okay. Oh! Mann, du! Hätte eigentlich klar sein müssen, gell? Hast du da so ein Bananendach wieder drauf gebaut? Ja. Ja, da hat eine Honigwabe übrigens hingeworfen. Das is gut. Ich hab noch eine auf Lager. Dann tu ich eine direkt in die Lagerkiste wieder rein. Doch, das is mal ganz schlecht. Ja, bin dabei. Ich bin der Mandu, is ein Dachl, oder? Hallo Kinder, mein Name ist Mandu. Blattbaumdach? Ja, na, schnell. Ja, da kann man raufgehen, oder? Ja, eh. Jetzt drei durch. Machst du jetzt das nächste Ding hier, oder was? Hab ich schon. Mei! Jetzt geht unser Feuer wahrscheinlich auch. Ja, freilich, weil's drauf regnet. Baust schnell. Show me. Ich hab noch e paar Bananenblätter. Ich krieg ja koi Lagerfeuer Asch net. Schade. Tut mir leid. Ja, war koi Absicht. Mei, tun Sie sich nicht runter. Darum gibt's noch mehr als genügend Bananenblätter. Hauptsach, die ganzen Bienen verzoigen sich, sobald's regnet. Ich hab aa schon, wie du siehst. Schau her, ich helf dir sogar. Ja, weil das is die Beste. Aber wer's kaputt macht, muss er helfen. Wirklich? Hast du das im Kindergarten gelernt? Ja. Haben wir alle? Nein, noch nicht ganz. Jetzt. Brauchen wir trockenes Blatt? Ja, ja, freilich. Ich nemm die aa bei alles. Was tun wir? Anzünden. Ich hab gesagt, ich nemm die aa bei alles. Hat er wieder geschimpft? Ja, ja. Mei, der Burl. So, was haben wir noch vor? Bist du ausgeschlafen? Ein Topfbau. Topf und Deckel. Wenn wir net machen können. Wie viel geht denn in so ein Kokosnussbidon ein? Viel. 40! Kann man das drunter werfen? Wow. Bananenblatt, Bananenblatt. Ich will doch nur ein Bananenblatt. Na, das geht nicht. Ja, was man allerdings schon noch da kann. Na, keine Leiter. Können wir langsam Wände bauen. Warum hast du da so unbekannte Früchte? Weil die alle verdorben sind. Ja, die musst du zerstören. Despawnen die nicht nach einer Zeit? Also. Ach so. Na, so geht's ja. So geht's auch. Ich hab noch ein paar Kokosnussschalen hingeworfen. Für den Fall der Fälle, dass wir noch Wasser brauchen und so. Da ist noch eine ganze Kokosnuss, da sind noch Steine, da ist noch Kohle. Ein Haufen Knochen. Halt, ein trockenes Blatt müssen wir uns da fast ein wenig halten für den Fall der Fälle. Ja, da die Zeiten liegen. Du weißt doch nie, was kommt. Schau. Hast du jetzt die Honigwabe schon genommen? Ja, und die andere Kiste nicht. Weil ich hab zwei gehabt. So. Wenn du die erste Wand steht. Ja, das find ich tüfte. Doch toll. Sind von unten ein bissel geschützt. Ein bissel das ganze Holz einsammeln. Oh, ein Feuerbrett. Gerne. Zwei Stück. Ja, schon wieder Bienen. Ja, die hier ist dabei. Was kann man mit unbekannte Kräuter machen? Was kann man denn eigentlich noch alles bauen? Eine Wand. Keine Ahnung. Na, super. Ha. Ja, alles kaputt. Ah, ich bin schmutzig. Entschuldigung, der Herr, ich würde mich gern waschen. Du musst mich untersuchen. Ja, waschen Sie sich. Irgendwas, da liegt noch ein langer Stock und ein normaler Stock. Ja. Aua, ich hab Entzündung. Das ist nicht so gut. Kann ich da jetzt eigentlich Papperl draufhauen? Ja, normal meine Wunden. Kann mich schön verbinden. Das ist sehr toll. Ich glaub, die Wunden wird nie wieder vergehen. Jo, irgendwann. Nein, ich glaub auch nicht. Ein Stocklager kann ich oft noch bauen. Lagerfeuergestell, kann man da dann einen Topf aufhängen? Das war ultra nice. Gut, dass du sagst, ich wollt ein Ding machen. Lehmschmiede? What? Ich wollt ein Trockengestell bauen. Was ist das? Wassersammler, Fallen, Stachelfalle, Bogenfalle. Brauch sieben lange Stöcke. Hallo? Kannst du mal von deinem Stock wegschauen? Achso, Entschuldigung, Entschuldigung. Wo hast denn du die anderen langen Stöcke hingebaut? Ja, in unsere Wände hab ich's verbaut. Also brauchen wir auch lange. Brauch ich auch lange Stöcke? Auch nochmal Baum hackeln gehen. Ja, ja, Baum hackeln ist überall so. Baum hackeln ist life. Ja. Durch und durch. Das muss dir gegeben sein, weil sonst ist nix. Nein, muss eh. Du brauchst da nicht lang umschauen. Nicht? Ja? Brauch noch drei Stück. Zwei Stück. Da geh her. Ich hab noch drei. Zwei. Da liegt noch einer. Vervollständigt. Da liegt noch einer. Seile gängen da noch. Da liegt noch voll, voll. Ja, fünf lange Stöcke. Aha, hey du. Manuel hat vorm Haus einen kleinen Stockhalter gebaut, da kann man die mittellangen Stöcke aufschlichen. Ja, lang. Einen langen Stockhalter, oder was? Ich hab lange. Ja, muss ich einen großen Stockhalter mit Scheit auch noch bauen. Den bau ich jetzt kleiner. Halterung kleiner Stock. Nein, ich brauch eine Halterung großer Stock. Das ist der für die langen Stöcke. Ach so, ich kann das sammeln auch. Das find ich tüftig. Aber dann können wir unser Fleisch da aufhängen auf dem Trockengestell. Weiß ich, dann muss ich es nicht mehr rissen, oder? Ich weiß nicht, wie das läuft. Oh Gott, ich brauch fünf Seile. Dann noch ein paar Stecker. Einmal Seile für die Mandu, denn der Mandu macht Seile. Machen wir weiter oder machen wir Stopp? Aus Lianen. Wart, ich mach das noch geschwind fertig und dann können wir beenden. Geh aus zu dir. Was, ich mach Seile aus Lianen? Knochenhaken! Kannst du jetzt fischen gehen, oder was? Ich weiß nicht. Aber er feuert schon wieder, das kann ich aber beenden. Sammeln? Knochennadeln? Herstellen? Ah, Knochenhaken. Siehst du das vor der Haustür, Mandu? Ja. Grad nicht. Weil ich grad nicht so weit bin. Herstellen. Cool. Sammeln. Wart, lass mich das noch fertig machen, dann schauen wir's noch geschwind an und dann haben wir soweit. Ja. Herstellen. Knochenhaken. Ich weiß nicht, was man mit Knochenhaken tut, aber das ist gut. Ich hab's zumindest schon mal. Trockengestell. Perfekt. Is ja voll easy. Ja, aber do fohr ich eben oba drüber. Au, bumm, au. Na, do musst du e wenig aufpassen. Kokosnussschale, Wasser sauber. Okay. Linken. Ja, find ich toll. Erstmal linken. Apropos. Na, brauch ich net. Gut, dann bedank ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch gefallen und vielleicht machen wir dann beim nächsten Mal noch ein bisschen Hausbau und vielleicht mit der Story weiter. Ja. Mal schauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci. Und ciao.